Hallo und herzlich willkommen bei Das Ofenzentrum. Wir haben Neuigkeiten für euch. Wer sich von euch fragt, ob sich ein Besuch bei uns in der Ausstellung lohnt oder ob ein Ofen bei euch zu Hause überhaupt hinpasst, für den haben wir jetzt die perfekte Lösung. Ihr könnt einen Beratungstermin mit einem unserer Fachleute direkt bei euch vor Ort buchen. Das funktioniert ganz einfach über unsere Terminbuchung auf der Website. Diese verlinken wir euch unten in der Beschreibung. Dort könnt ihr die Ausstellung auswählen, die sich bei euch in der Nähe befindet, den Berater, den ihr gerne zu euch nach Hause haben wollt, und dann könnt ihr euren Wunschtermin wählen. Zu jeder Zeit, und der Berater kommt zu euch und berät euch direkt in euren eigenen vier Wänden. Wir hoffen, euch damit den Ofenkauf noch einfacher und angenehmer zu machen, denn hier bei uns finden wir gemeinsam den richtigen Ofen für euch und realisieren auch euren Ofentraum. Das Ofenzentrum, euer Experte für Öfen und Kamine. Gemeinsam machen wir es uns zu Hause schön. Wir freuen uns auf euren Besuch.